Heute ist ein komischer Tag. Irgendwie ist alles schief gelaufen, was schief laufen kann. Zuerst hat mein Flugzeug Verspätung, dann verpasse ich meine Mitfahrgelegenheit und jetzt bin ich in dem Hotel gelandet. Mein Name ist Eugene Vickery und ich mache ein Praktikum in Berlin. Ich bin eigentlich nur kurz in der Schweiz, um meinen Bruder den Marc juristische Fragen zu beraten. Er will Corippo im Tessin touristisch aufwerten. Und bei so einem kleinen, verschlafenen Dörfli führt das natürlich zu Problemen. Zum Glück konnte ich von einer Kollegin ein Auto auslehnen. Aber ich kann es erst morgen haben und darum bleibe ich jetzt noch eine Nacht in Zürich. Wer hat denn da die Türe geklopft? Das weiss doch nur mein Bruder, dass ich da im Hotel bin. Wer will etwas von mir? Und vor allem um diese Zeit. Da ist ja gar niemand. Wer hat eigentlich an der Tür geklopft und ist wieder davon gelaufen? Ich kenne ja gar niemanden da. Oder hat jemand vom Hotel etwas von mir wollen? Aber ich war ja schnell an der Tür und dann war schon niemand mehr herum. Die vom Hotel würden ja sicher ein bisschen warten. Wahrscheinlich hat man mir einfach einen Streich gespielt. Aber wieso genau mir? Hat sich auch kurzfristig ergeben, dass ich da im Hotel absteige. Es weiss also niemand, dass ich da bin. Wir sind ja schon früher immer Streich gespielt worden, aber heute sind mir so Sachen egal. Ah, fuck! Einfach nicht einschlafen. Was war denn da? Da war doch etwas. Also, nein, das ist ein bisschen vorher, da wo er reinkommt. Aber nachher, dort am Stehpult, dort war etwas. Komisch. Jetzt dann gerade, wenn er das Pulver dort reinschüttet. Jetzt kommt es dann gerade. Genau, da ist etwas. Mal schauen, ob ich genau den stoppen kann. Was? Das ist ja ein Saxid. Weil ich jemanden durch die Werbung manipuliert, zum Saxid zu trinken. Und weil ich am Abend nicht einschlafen kann, bin ich den nächsten Tag übermüdet und brauche Energy Drinks zum Wachwerden. Und am Abend, wenn ich Fernsehen schaue, werde ich wieder aufgefordert zum Trinken und kann nicht schlafen. Das ist ja völlig absurd. Nach dem Ausleeren und Auswaschen. Meine Eltern hatten schon recht gehabt. Immer sauber und clean bleiben. Ist Beeinflussung durch solche Bilder echt legal? Könnte schon noch sein. Fuck. Ich hätte beim Werberecht besser aufpassen und mich nicht so im Baurecht vertiefen. Nein, das ist zwar schon gut. Denn man muss ja Prioritäten setzen im Leben. Und ich sollte ja später die Firma vom Vater übernehmen. Aber ich sollte mich nachher mal ein bisschen schlau machen über die rechtliche Situation von diesen eingeblendeten, unterschwelligen Werbeframes. Vielleicht ist es tatsächlich legal, aber dass der Fernsehsender da mitmacht, das ist komisch. Wenn das rauskommen würde das sicher ein riesiger Skandal. Ich sollte sie einfach mal darauf aufmerksam machen, was sie ausstrahlen. Die wissen das sicher nicht. Sehr geehrte Damen und Herren, gestern Abend
habe ich in Ihrem Programm kurz aufblitzende, unterschwellige Frames von Saxiddosen entdeckt. Also machen Sie sogenannte subliminale Werbung, welche verboten ist. Wissen Sie von dieser Manipulation? Ey, bist du blind? Hey Malaika, hey, ganz gut? Ja, danke Mama. Ja, ich muss dir etwas erzählen. Gestern Abend, hey, shit, ich bin am Fernsehen gesessen. Da nimm den und ich Schlüssel. Was? Der Lichtschalter klemmt ein bisschen beim Auto und ja, wir sehen uns und hören uns. Und pass Okay. auf dich auf, tschüss, ich muss gehen, tut mir leid, tschüss. Ja. Malaika war auch hergestresst heute. So richtig kurz angebunden. Es würde mich überhaupt nicht wundern, wenn sie Saxid Energy Drinks trinken würde. Ich meine, sie hat genau so die Symptome gezeigt von diesen scheiß Saxid. So völlig ungeduldig, nervös, sie kann nicht mehr zu Ende denken. Und genau wegen dem sieht man ja die Manipulation nachher nicht mehr. Also bei ihr würde es mich echt nicht überraschen. Die Malaika trinkt ja wirklich Saxid. Sehr geehrter Herr Vickery, wir bedauern Ihnen mitteilen zu müssen, dass die S&C Media Group nichts von diesem Phänomen weiß. Fuck, Sie sehen es nicht. Aber das Mail ist zu kurz. Sie haben meine Sachen sicher gar nicht genau angeschaut und mich einfach direkt abgewimmelt. Aber ich bin mir ganz sicher, dass ich die aufblitzende Saxidose gesehen habe. Es ist wirklich da. Ich lasse mich einfach abwimmeln, weil ich lästige Fragen stelle. Wahrscheinlich wissen sie auch über Saxidwerbung Bescheid. Sicher bekommen sie dann auch noch Geld von denen und stecken mit denen unter einer Decke. Haben die denn so viel Macht? Energy Drinks sind ja schon ein Millionengeschäft, aber ich muss unbedingt zu meinem Bruder. Er weiss sicher, was zu tun ist. Hey, hast du so gesehen auch nicht gern? Eigentlich schon. Warum reissest du das Plakat an? Es klingt jetzt vielleicht ein bisschen blöd, aber ich habe gestern Abend am Fernsehen entdeckt, dass Saxid subliminal Werbung macht am Fernsehen. Und jetzt, als ich da angefahren bin, habe ich überall Plakate gesehen. Und sogar da in diesem Dorf. Das ist nicht blöd, das ist die Wahrheit. Ich habe erst auf meiner iPhone-App von der S&C Media Group genau das Gleiche bemerkt. Und habe probiert, sie darauf aufmerksam zu machen. Und sie hat dich abgewimmelt, oder? Ja, natürlich, die machen ja ein Heidengeld mit dem. Seitdem wird ich übrigens verfolgt. Von diesen Helikopter. Ja, ich kann nichts mehr machen, ohne dass ich beobachtet werde. Die Typen tragen alle einen Anzug und ihr Markenzeichen ist eine Krawattennadel. Wenn du so eine siehst, dann weißt du, dass es nicht mehr gut um dich steht. Hey, also los, ich muss los. Pass auf dich auf, ich habe dich gewarnt. Nein, warte. Erzähl mir weh.
Fuck! Ein Typ mit einer Krawattennadel. Das kann doch kein Zufall sein. Ich werde verfolgt. Nein. Einfach unauffällig hinten reinlaufen. Solange der unheimliche Typ da vorne nicht rechts geht, ist alles in Ordnung. Shit! Er geht tatsächlich rechts. Ich werde tatsächlich vorverfolgt. Renn! Schneller, damit du möglichst schnell bei deinem Bruder bist. Geradeaus. Aber ins Dunkle. Ich glaube, der schnellste Weg. Da könnte ich mich im Dunkeln auch gerade verstecken. Oder sie wartet mit einer Axt auf mich. Los, schnell! Steige nur! Was macht der Krawattennadel-Mensch in Corripo? Wieso weiss er, dass ich da bin? Weil ich jemanden abgehört und wisst es darum auch von meinem Bruder? Wird er auch schon verfolgt? Und das alles nur wegen mir? Was bin ich doch für ein Versager? Schon die ganze Zeit gewesen. Ganz anders als die Post, die alle Briefe sicher zustellt. Ich habe ja noch nie etwas auf die Beine stellen. Darum kann ich dann sicher nicht die Anwaltskanzlei von meinem Vater übernehmen. Nein, nicht links. Das ist privat. Also, mach ich schneller. Hättest halt mega rennen. Den Platz kann ich mich schnell ausräumen. Shit. Folgt mich sogar mit dem Helikopter. Schnell rechts, aber in Schutz vom Dorf. Nein. Schon wieder eine Verzweigung. Rechts oder links? Besser aufgepasst, als ich das letzte Mal da war. Links noch immer grünen Baum noch, der zeigt den Weg zum Leben. Lebe ich Versager eigentlich? Fuck, ich bin gefallen! Jetzt auch so gewesen, da Hänger. Wo bin ich da nur gelandet? Scheiße, jetzt verfolgen sie mich schon mit Jagdhunden. Schneller! Hätte mich jemand da oben erwartet? Und ich habe die Verschwörung nur per Zufall entdeckt, weil der Typ mit der Krawattennadel einen Fehler gemacht hat. Guten Tag, Herr Vickery. Schön, Sie zu sehen. Ihre Brüder haben mir schon viel von Ihnen erzählt und haben gesagt, Sie kommen heute noch vorbei. Du kannst ihn! Ich weiß, wer du bist! Wieso manipulieren die alle? Du schaffst unser Gesicht! Du musst es gar nicht verheimlichen! Ich weiß alles über euch! Und ich will alles aufdecken! Ich weiß nicht, was Sie haben, Herr Vickery. Ich bin der Herr Glättli. Ich arbeite schon 9 Jahre bei der Insure. Da, schauen Sie selber. Du lügst! Lügner! Er lügt! Er hat die Krawattennadel! Genau die! Die haben alle, die zu Succeed gehören! Eugene, jetzt beruhig dich. Er ist Versicherungsvertreter für Corripo Tourismus. Er lügt! Benimm dich bitte. Alle, die bis Benimm dich bitte, du weißt, Vickeris benehmen sich nicht so. Lass mich nicht an! Hast du das gar nicht? Er lügt einfach! Ja, hallo, da ist Glättli. Ich bin in Corripo, im Büro von der Corripo Tourismus. Ein Kollege von uns drückt völlig durch. Er ist aggressiv und wird handgreiflich. Der Brüder hält ihn zurück. Kommen Sie so schnell wie möglich vorbei. Nach einem schlechten Tag, wo man meint, es kann nicht mehr schlimmer werden, kann es trotzdem noch beschissener werden. Glaubt mir. Nachdem dann die Polizei kam, haben sie mich in die Psychiatrie gesteckt. Die glauben doch tatsächlich, dass ich mir das alles nur einbilde. Doch, wenn es nur eine Einbildung wäre, dann wäre das Frame weg, wenn man den Film nochmal schaut. Oder?